Taro? Ist von mir. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Ich will dir doch nur helfen. Zicke. Alle guten Gaben. Oh Gott. Alles, was wir haben. Oh Gott. Und. Oh Gott. Von dir. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Amen. Kannst du dir nicht vorstellen, wo ich überall war? Doch, du warst schon wieder im Puff. Und geraucht hat er auch. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Ich hab nicht geraucht. Du Schwein. Ah. Schön, dass du auch mal wieder was hochkriegst. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Opfer. Es duftet ganz hervorragend. Mh. Schmeckt so super, Mama. Nee, schmeckt scheiße. Wenn ich Lust auf eine trockene Gans hätte, würde ich mit dir ins Bett steigen. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Du grünst nicht nur zur Sommerzeit. Pimmelbärs, Pimmelbärs, Pimmel all the way. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Aufhören!